Dieser Film ist Steven Biko gewidmet. Nur dann werden wir uns ihm gegenüber behaupten können, ganz gleich wie. Mit Konflikten, wenn er will, oder aber auch mit ausgestreckter Hand. Bantu Steven Biko. Steven Biko, ein Kämpfer für die Freiheit. Er hatte den Mut, sich gegen Unterdrückung aufzulehnen. Von heute an wird Ihnen verboten, zur selben Zeit mit mehr als jeweils einer Person Umgang zu haben. Sie brauchen einen schwarzen Führer für Verhandlungen. Donald Woods, ein weißer Liberaler, Chefredakteur einer einflussreichen Zeitung. Er hatte den Mut, sich zu Bikos Freundschaft zu bekennen. Schriftliche Äußerungen sind Ihnen in jeder Form verboten. Dies gilt nicht nur für Veröffentlichungen, sondern auch für private Äußerungen. Dies ist die Geschichte einer außergewöhnlichen Freundschaft. Entstanden im gemeinsamen Kampf gegen die Gewalt. Was heißt das, wir müssen von hier weg? Nur weil du willst, dass man dein Buch veröffentlicht? Willst du die Kinder von der Schule nehmen, von den Großeltern trennen und ihrer Umgebung? Die Geschichte eines Landes, das alles hat, jedoch keine Menschlichkeit kennt. Ich spreche davon, dass die Polizei auf Unbewaffnete schießt. Nein, unsere Bewegung trachtet nach Gewalt. Aber mit Ihren eigenen Worten reden Sie doch von offener Konfrontation. Wir beide haben auch eine Konfrontation, aber Gewalt sehe ich nicht. Wie konnten Sie ihr sowas antun? Ich will genauso bleiben, wie ich bin. Ihr könnt mich zwar schlagen, einsperren oder sogar umbringen, aber ich bin nicht bereit, mich nach euren Vorstellungen umformen zu lassen. Der neue Film von Oscar-Preisträger Richard Attenborough, dem Regisseur von Gandhi. Was willst du tun? Dich mit allem abfinden, was diese Regierung tut und weiter zu tun gedenkt? Schrei nach Freiheit. Mit Kevin Klein, Penelope Wilton und Denzel Washington als Steven Biko. Schrei nach Freiheit. Bei Steven Biko kommt der Schrei aus der Seele. Um ihm zu beweisen, dass wir ein Südafrika aufbauen können, in dem es sich lohnt zu leben. Ein Südafrika mit gleichem Recht für alle, ob schwarz oder weiß. Ein Südafrika, das so schön ist wie dieses Land. Und ebenso schön wie wir.